Soll ich? Ja. Okay. Ich würde es glaube ich schon. Okay. Auch schon. So. Jetzt. Guten Appetit. Guten Appetit. Da ist auch Wasser und für mich schaut es genau auch danach aus. Und wie ist der Dorsch? Handelt sich das uns Kritik? Signore Alessio spricht Tacheles. Ja, Sebastian, ich habe einen leckeren frischen Dorsch, der Fisch. Ein bisschen scharf. Sache fällt aus. 2 Peperoni. Ganz knusprig. Vielleicht nächstes Mal ohne Peperoni. Das war, also ich kann einfach sagen, das war die beste Bratkartoffel, was ich bis jetzt gegessen habe. Nur das einzige Fisch, was ich hatte, die Keller war leider nicht so warm und ist schnell mit dem Fisch ist ein bisschen kalt geworden und diese Spaß, was ich am Anfang hatte, nicht mehr ganz. Mit Salz, Pfeffer, Essig, Öl, Zwiebeln und Dill und den mengen wir halt unter dem frischen Salat damit runter. Vielleicht sollten wir dann mal, damit es knackiger ist, halt so die frische Gurke dann und den Gurkensalat sein lassen. Nein, ich finde genau das gar nicht gut. Aber den Tag soll man nicht vor dem Dessert. Ding Dong, Vorhang auf für Alessio.